Lied im Freien von Johann Gaudenz von Salis Seewies Wie schön ist's im Freien, bei grünenden Maien im Walde, wie schön! Wie süß sich zu Sonnen den Städten entronnen auf luftigen Höhen! Wo unter den Hecken mit goldenen Flecken der Schatten sich mischt, da lässt man sich nieder, von Haseln und Flieder mit Laubduft erfrischt. Drauf schlendert man weiter, pflückt Blumen und Kräuter und Erdbeeren im Gehen, man kann sich mit Zweigen erhitzet vom Steigen die Wangen umwehen. Dort heben und tunken gleich blinkenden Funken sich Wellchen im Bach, man sieht sie verrinnen in stillem Besinnen, halb träumend, halb wach. In weiten Bezirken mit hangenden Birken und Buchen besetzt, die in Dammhirsch und Rehe in traulicher Nähe von niemand gehetzt. Am schwankenden Reisig hängt zwitschernd der Zeisig vor Schlingen nicht bang, erfreut ihn zu hören, sucht keiner zu stören des Hänflings Gesang. Hier sträubt sich kein Pförtner, hier schmörkelt kein Gärtner kunstmäßig am Hain, man braucht nicht des Geldes, die Blumen des Feldes sind allen gemein. Wie schön ist's im Freien, des Poten entweihen hier nicht die Natur, kein kriechender Schmeichler, kein lästernder Heuchler vergiftet die Flur.